Erster Tag Am Anfang schuf Gott Himmel und Erde, und die Erde war wüst und leer, und es war finster, und der Geist Gottes schwebte auf dem Wasser. Und Gott sprach, es werde Licht, und es ward Licht. Und Gott sah, dass das Licht gut war. Da schied Gott das Licht von der Finsternis und nannte das Licht Tag und die Finsternis Nacht. Da ward aus Abend und Morgen der erste Tag. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020